Du weinst. Du bist schön. Das ist sehr ungerecht. Du bringst mir deine Schönheit. Und ich bring dir dafür nichts als mein Gesicht. Und mein Bein. Ich habe mir nie einen Mann gewünscht, der nur schön ist. Du hast keine Angst mehr vor mir? Nein, Geoffrey. Aber ich bin derselbe wie früher. Ich liebe dich. Es ist wahr, die Liebe macht blind. Schläfst du? Geoffrey, ich war verrückt. So viele Nächte habe ich geschlafen, ohne zu wissen, wer du bist. Das war vorher. Wo war es? Vor uns? Schläfst du? Ich bin auch verrückt gewesen. Warum denn? So lange zu warten. Auf was zu warten? Bis ich es zu sagen wage. Jetzt darfst du es sagen. Ich liebe dich. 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 Ich liebe dich.